Ja, keine Hunde. Aber Hunde... Aber Hunde werden doch auch hier. Die können nur so heulen. Das machen die aber nicht immer. Die wollen ja meistens gar nicht, dass man so genau weiß, wo die sind. Und die werden nicht geholt. Ne? Zahne? Ach, so witzig. Schon wieder im Spiel, ne? Siehst aber, Mensch, ist ja gelogen, ne? Guck mal, da alle. Die denken, es geht wieder. Es ist das Arme, der umher. Oder wollen sie spielen? Ich glaube, die wissen, wann es war. Wir haben noch den Schützen geschaut. Und da gehen wir ein Stück zurück. Der Wurst, der ist ja größer. Guck mal, der Wolf will spielen mit dem Hund. Der große Wolf will mit dem Hund spielen. Der große Wolf will mit dem Hund spielen. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Guck mal.